Momentan scheinen Serien und Filme über Indien auf Netflix zu boomen. Es vergeht kaum ein Monat, in dem ich nicht eine neue Serie über Indien sehe. Netflix erweitert sein Angebot an solchen Formaten kontinuierlich. In diesem Video möchte ich euch von 3 dieser Serien erzählen und ob es sich lohnt, sie zu sehen. Wey, Namaste! Herzlich willkommen bei Indisch für Anfänger. Ich bin die Latoya und ich freue mich sehr, dass ihr heute wieder dabei seid. An dieser Stelle möchte ich betonen, dass es keine Werbung für Netflix, es ist nur momentan der Streamingdienst, den ich am meisten benutze. Immer wenn ich eine solche neue Serie sehe, interessiert mich brennend, ob sie einfach nur voller Vorurteile ist oder ob sie wirklich ein realistisches Bild von Indien bietet. Von den wirklich vielen tollen Produktionen auf dem Markt habe ich mir für heute 3 ausgesucht, die ganz unterschiedliche Bereiche des indischen Lebens beleuchten. Legen wir also los! Die erste Serie, die ich euch vorstellen möchte, ist Never Have I Ever oder auf Deutsch Noch nie in meinem Leben. Es ist eine Serie über eine indische Familie in den USA, aber in erster Linie ein Teenie-Drama. Hauptcharakter ist Devi, die Tochter einer indischen Einwandererfamilie, die aber in den USA aufgewachsen ist und sich eher als Amerikanerin als Inderin fühlt und damit häufig mit ihrer traditionellen Mutter aneinander rasselt. Sie ist ein ziemlicher Nerd und Außenseiter und möchte dieses Image schnellstmöglich ablegen und mit dem Schulschwarm zusammenkommen. Eine Besonderheit der Serie ist, dass es eine südindische Familie repräsentiert. Es ist schon selten genug, dass es Inder im amerikanischen Fernsehen gibt, aber vor allem Südinder sind total unterrepräsentiert. Dafür werden aber die vielen anderen Immigranten aus Indien kaum erwähnt. Die Serie gibt einen ganz guten Einblick in das Leben der indischen Diaspora in Amerika. Beispielsweise in der Ganesh Puja Folge, in der an Devis High School eben Ganesh Puja gefeiert wird und im Prinzip die gesamte Community dort zusammenkommt und das Fest zu feiern versucht, so wie es in Indien gefeiert wird. Alle tragen indische Kleidung, es gibt indisches Essen, es gibt indisches Kulturprogramm und natürlich auch die immer präsenten indischen Aunties, die über alles und jeden lästern. Die Serie zeigt ziemlich eindrücklich, wie neben den eigenen Traditionen auch Dinge wie Islam und Judenfeindlichkeit bewahrt werden. Sie versucht aber auch mit gängigen Vorurteilen gegen Inder zu brechen. Dafür gab es jedoch auch einige Kritik, vor allem von Indern, die der Meinung waren, dass diese zur Schaustellung der Vorurteile diese eher zementieren wird. Die Serie hat jedoch generell sehr gute Ratings, zum Beispiel auf IMDb 7,9 und wird generell von vielen Indern empfohlen. Ich persönlich habe die gesamte erste Staffel der Serie gesehen und kann sie auf jeden Fall weiterempfehlen. Wer keine Lust auf Teenie-Dramas hat, wird die Serie wahrscheinlich eher langweilig finden. Ihr müsstet also schon beides mögen, sowohl indische Lebenswelt als auch Teenie-Drama. Aber alles in allem würde ich der Serie auf jeden Fall einen Daumen hoch geben. Die zweite Serie, die ich euch vorstellen möchte, ist Indian Matchmaking. Das ist eine Art Reality-Show, die der professionellen Matchmakerin, also Partnervermittlerin Seema Taparia aus Mumbai folgt, die im Verlauf der Serie versucht, ihren meist eher reichen Klienten aus Indien und Amerika zu einem Heiratspartner zu verhelfen. Die Serie ist meiner Meinung nach ein sehr interessanter Einblick in die indische Heiratskultur, wie der ganze Prozess um die arrangierten Ehen funktioniert, inwiefern die Familien involviert sind, wie wichtig dabei immer noch die Kaste, der soziale Status, die Größe und sogar das Gewicht sind und wie die junge indische Generation dazu steht. Tatsächlich sind immer noch ungefähr 90% der indischen Ehen arrangierte Ehen. Das heißt, die Eltern suchen einen Partner für die Kinder aus, beziehungsweise müssen der Partnerwahl des Kindes zustimmen. Bemerkenswert ist, dass Dinge wie Astrologie und auch die Meinung der Aunties, also der Verwandten und Bekannten, eine große Rolle dabei spielen. Die Serie hat viel Fremdschämenpotenzial, weil, wie bei jeder Reality-Serie, natürlich immer nur die krassesten Fälle ausgesucht werden. Da gibt es zum Beispiel die erfolgreiche Juristin Aparna, die in der Serie so dargestellt wird, als ob ihr niemand gut genug ist. Oder Akshay, der als komplettes Muttersöhnchen ohne eigene Meinung dargestellt wird, mit einer überdominanten Mutter. Ein Kritikpunkt an der Serie ist, dass die häufig sehr antiquierten Vorstellungen der heutigen Elterngeneration sehr prominent und als ultimativ dargestellt werden. Vor allem seien Seemas Klienten viel zu wenig kompromissbereit, viel zu unflexibel, vor allem die Frauen. Und im Prinzip müssen sie die eierlegende Wollmilchsau sein, also der perfekte Partner in jeder Hinsicht. Das ist besonders bedenklich, weil hauptsächlich Frauen gezeigt werden, die sehr selbstständig und sehr selbstbewusst sind und ihnen permanent eingeredet wird, dass sie mit dieser Art und Verhaltensweise niemals einen guten Mann finden werden. Besonders häufig werden die Frauen auf ihre reinen Biodaten wie Größe, Alter und Gewicht reduziert. Was für mich persönlich aber in gewisser Weise auch das Positive an dieser Serie ist, denn ich finde, dass sie der indischen Gesellschaft sehr stark den Spiegel vorhält, in dem überdeutlich präsentiert wird, was immer noch von vielen gefordert wird. Was ich vor allem toll fand, war, wie viele selbstständige, selbstbewusste und starke Frauen in der Serie gezeigt wurden.
Es waren ganz verschiedene Charaktere, aber trotzdem hat sie vor allem dieses Selbstbewusstsein und diese Stärke vereint. Was mich so ein bisschen gestört hat, war, dass bei den meisten Kandidaten nie das Ergebnis der Suche zu sehen war. So musste ich häufig über Google herausfinden, was denn nun aus den Leuten geworden ist. Die Serie hat ein IMDb-Rating von 6,2, ist also eher so im Mittelfeld und ich empfehle euch ganz eindrücklich, schaut die Serie im Original. Die Übersetzung ist nicht schlecht, aber sie kann in keiner Weise diese typische indische Art zu reden wiedergeben. Und ich finde, es nimmt der Serie viel an Charme, wenn man sie auf Deutsch schaut, statt im Englisch bzw. Hindi Original. Nun zur letzten und neuesten Serie. A Suitable Boy bzw. auf Deutsch Eine gute Partie. Sie ist gerade erst angelaufen, am 23. Oktober war die Premiere auf Netflix, aber man kann alle Folgen bereits schauen. Es ist eine Miniserie, die in Indien kurz nach der Unabhängigkeit und der Aufteilung des indischen Subkontinents in Hindus und Moslems spielt, also in Indien, Pakistan und Bangladesch. Das Drehbuch basiert auf dem gleichnamigen Roman von Vikram Seth. Die Serie vereint in sich mehrere Erzählstränge, unter anderem den von Lata, deren Mutter unbedingt einen Heiratspartner für ihre Tochter finden will, obwohl sie selbst jedoch gar keine Heiratsambitionen hat. Ein sehr großer Kritikpunkt für mich persönlich ist, dass die Serie komplett auf Englisch spielt. Nur ganz selten gibt es untertitelte Hindi- oder Urdu-Sequenzen. Das macht aber wenig Sinn, denn nach wie vor sprechen in Indien bei weitem nicht alle Menschen Englisch, sondern nur die Gebildeten. Das ist für mich persönlich etwas, was die Serie für mich ein bisschen unrealistisch macht und mich so ein bisschen aus der Handlung herauswirft. Ich finde, man merkt schon sehr deutlich, dass es eine Serie ist, die für die westliche Welt gedreht wurde, weil sie auch viel mit Vorurteilen spielt und eben, wie gesagt, auf Englisch aufgenommen wurde. Es wirkt so ein bisschen, als sollte die Serie eine Art Fenster in die exotische Welt Indiens sein. Die Serie hat ein IMDb-Rating von 6,2 und ich bin gespannt, wie die Rezeption in den kommenden Wochen sein wird. Zusammenfassend würde ich sagen, erhält man mit diesen Serien einen ganz guten Einblick in die völlig unterschiedlichen Lebenswelten verschiedener Menschen aus Indien. Bei Never Have I Ever sehen wir einiges über das Leben der indischen Diaspora in Amerika. Bei Indian Matchmaking lernen wir sehr viel über die Hochzeitsindustrie der indischen Oberklasse, über die Partnersuche und arrangierte Ehen im Allgemeinen. Und bei A Suitable Boy bzw. Eine gute Parodie können wir viel über das Indien der 1950er Jahre lernen, mit den Unruhen und Konflikten zwischen Hindus und Moslems. Alle drei Serien bieten meiner Meinung nach einen guten Einblick in das indische Leben, sollten jedoch mit Vorsicht genossen werden, denn nichts ist überall zu 100% genauso, wie es in den Serien dargestellt wird. Es bietet jedoch vor allem Menschen, die bisher wenig Gelegenheit hatten, sich mit der indischen Kultur vertraut zu machen, beziehungsweise die wenig Kontakt mit Indern und Indien hatten, sich über das Land und seine Kultur zu informieren. Vor allem machen die Serien großen Spaß. Und ich würde euch, wie gesagt, auf jeden Fall empfehlen, schaut euch die Serien in der Originalsprache an, macht ruhig die Untertitel an, aber es geht durch die Synchronisierung wirklich sehr viel an Charme verloren, was mir persönlich beim Serienschauen auch wichtig ist, zumindest bei indischen Serien. Habt ihr denn schon eine dieser Serien gesehen? Fandet ihr sie auch so total vorurteilsüberhäuft oder hat es euch richtig Spaß gemacht und ihr fandet, es war eigentlich ein ganz guter Einblick in die indische Gesellschaft? Lasst es mich doch in den Kommentaren wissen und vergesst nicht, das Video zu liken und den Kanal zu abonnieren, wenn es euch gefallen hat. Bis zum nächsten Mal, Danja Wart!